Hallo mitenand, herzlich willkommen bei Spready Fox. Hallo zusammen. Verzweifelter Versuch für mehr Abonnenten. Wir sind da am Bergli. Und was müssen wir machen, Schulti? Komm doch zu uns rauf, go ein Picknick nehmen. Hula. Hulu duli. Du bist ein Schwuli. Duli. Hulu duli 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 duli. Verdammt, sorry. Gesundheit. Komm ein paar Bergkräutchen nehmen, wenn du am Husten bist. Ja, das wäre gut. Ich leide immer noch an einer Erkältung. Wenn ich nur da besser raufkäme. Ein bisschen Mühe zum Raufkommen. Ist. Ja, der hure Quatsch. Oh nein, das auch noch. Verfistet! Tut mir schon leid. Ach, der hat jetzt aber voll keine Power. Get the power! Nintendo Power! Get Bist mit dem power. Quad unterwegs. Ja, Die sind wirklich hure lahm. Sind die Nierstrolchen? Oh. Ja, ich muss vielleicht doch zu Fuß wandern. Hey, da kommt I'm irgendwelcher a Shit runter. wanderer. I'm a wanderer. Du, da ist eine Art Röhre entgegengekommen. Oh, ein Pipe kommt aber hoi. Wesley Die Pipes. Röhren fahren ein bisschen komisch da. Du, komm rauf da, die Kräutchen sind gleich welk. Ja, ich komme ja. Hure Respektive verquartet. gleich verglüht. Ah, ich komm nicht rauf. Komm nicht rauf. Ja, komm jetzt. Langsam, langsam, langsam. Oh. Oh. Ja, und tschüss. Ja, merci. So eine Scheiße. Ich fahr, glaube ich, ein bisschen sideways. Ah, so geht's. Slalom. Ah. So ein Mist. Slalom. Slalom mit Klausen. Spassstrasse nehmen, weißt du. So, jetzt geht's. Okay, ja, da sehen die Knoten im Bagger. Hello! Hello, Hast du doch noch miteinander. geschafft? Hey, hast du doch noch geschafft. Ja. Was haben wir da? Rohr, ja. Ja. Jetzt hätte ich doch noch eine Frage. Ja. Was machen wir genau in dieser Challenge? Ist dem von nichts entgegengekommen. Zwei Rohre sind entgegengekommen, doch? Oh, zwei Rohre. Das war noch geil gewesen. Nicht schlecht. Ja, weißt du, was das Problem war? Die meisten sind irgendwie rechts vorbeigerollt Schon, vom Hügel. Ja. Was rechts Ja, von was? also schießen wir wieder mal drauf. Wenn man von da oben schaut, rechts oder was? Knot, wenn man von da oben schaut, rechts. Wo bist du jetzt? Ja, jetzt bin ich wieder runter an der Straße unten. Ganz unten. Aha. Ja, nein, da hinten aber. Also wenn, ja, von der Richtung Süden. Ich sehe überhaupt nichts da unten. Ja, die andere Richtung. Ja, von dort bin ich hergekommen. Ja, aber weit hinten. Weißt du, die sind dann halt ganz hinten durch. Ah, wirklich? Na, scheiße. Ja, aber sie hätten eigentlich nicht dort durch dürfen. Ich glaube, das Mart war im Weg gewesen und dann hat sie irgendwie abgelenkt. Aha, so. Ja, verdammt normal. Und jetzt machen wir? Ist schon erst aufgefallen, dass immer mehr abverreckt in letzter Zeit. Respektive, eigentlich klappt nichts mehr. Ah, verdammt. Ja, okay. Können wir jetzt das noch irgendwie retten? Ich weiß nicht, wie es ausgesehen hat von dir. Schlecht. Wenn du sagst, nur zwei Rohre sind gekommen, dann ist ja nicht gerade Es sind wirklich nicht nur, gerade der Häufen. nur zwei Rohre gekommen. Oh. Ready! Sechs. Ho, da sind die Fässer runtergekommen. Ho. Okay, calm down. Jetzt beruhigen sich alle wieder. Jacko, komm mal zu uns aufs Bergli rauf. Ja, ist schon Wir haben gut. noch Wir eine haben eine Überraschung für dich. vorbereitet. Ich komme dann gern zu euch aufs Bergli. Okay, eins Fass. Geist. Oh, jetzt. Oh, jetzt. Jetzt kommt das große Hüpfen. Zwei Rohre kommen auf mich zu. Oh, ich Zwei hab Rohre. Angst. Oh, Hilfe. Ist das krass. Hast du gesehen? Zwei ganze Rohre und ein drittes. Wieso drei, hä? Was? Drei Rohre. Ich glaube es nicht. Ist das extrem? Und ein Bagger, Hilfe! Ja, warte. Drei Rohre und ein Bagger, weißt du was? Ja, Leck mich im Arsch. Jetzt rutsche ich den Hocker ab. Kann mir irgendjemand sagen, was das Problem ist? Ah, siehst du jetzt die Baumstämme da? Wo? Da unten, wo ich jetzt bin, wo runterrollen. Ich sehe überhaupt nichts. Da, wo ich jetzt bin. Du bist ein Bagger. Ja. Da hat es Baumstämme rundherum. Um den Bagger? Nein, nicht. Nix. Nix rum. Das gibt's ja gar nicht. Mal, wenn ich's dir sag. Jetzt habe ich noch ein paar geschickt. Hast du noch mal geschickt? Jetzt. Ja. Oh, da hat sogar Stein. Oh, leck du mir! Hohoho! Es kommt überhaupt nichts. Einmal, schau jetzt. Nee. Oh, ein Rohr. Ich habe wieder Angst. Wo bist du denn so? Es kommt ein Rohr. Dem laufe ich jetzt nach. Aha, nein, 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 komm. Was? Aha. Komm, das ist das letzte wahrscheinlich. Mensch. Ja, oh, jetzt bin ich gefressen. Achtung! Ja, jetzt ist nicht mehr viel Brauchbares da oben. Ja, na gut. Wunderbar. Ja, das Rohr rutscht immer weiter. Also. Gut. Das Tägli zum Abschreiben. Ist noch eindrücklich. Eindrückliche Sache, ja. Ja, also die Rohr wäre unten. Wie viel? Drei? Ja, mehr oder weniger müsste es schon unten sein. Eins, zwei, drei. Ich habe das Gefühl, die despawnen einfach, wenn sie irgendwie weg sind von den Leuten, oder? Jetzt rutscht jetzt noch weiter. Also drei sind unten, Baumstamm ist kein einziger rum. Nein, die sind jetzt weg. Ja, kann man sagen, Challenge erfüllt. Ja? Mhm. Ja, absolut. Was ist denn da das Problem? Ist da für ein Autofahrer drin da? Oh, das ist ein dicker Sack. Verfolgt man die Rohr. Wow, Oh. ist doch noch geklopft. Ja, da. Da bei dem Stein spawnen sie weg. Was, Baumstamm? Ja, ich bin jetzt der Rohr nachgefahren und plötzlich sind sie weg. Komm, du musst schnell auflupfen, Okay. dann haben wir noch einen lustigen Moment in der Episode. So ein bisschen reden. Oh, look, ui. Ja. Haha, bei den Spreitifax, da läuft was. Ah, scheiße. Ja. Ich würde fast sagen, es rührt Ja, mich nach einem ja, neuen super. Game langsam, aber ich wollte nicht verschreien. Scheitery Thugs. Scheiße. Ja, machen wir noch das Rennen, das war immer lustig gewesen. Ja. Ah, also. Bei Snacker. Nützt das auch Enten züchten? Wie? Nützt das Enten züchten? Enten züchten? Mhm. Was? Ob es das gibt? Enten Ob es das nützt? Ob das nützt? Enten züchten? Ja. Ja, weißt du, das kannst du mal drüber nachdenken. Zurück sind wir! Mit einem geilen Rennen. Der Knot will nicht mit mir schwätzen, also. Dann lassen wir Enten halt gibt es los. übrigens nicht. Mal sicher gibt's Enten. Du meinst Hühner? Hühner, ja. Nein, das sind Okay. sicher keine Hühner. Enten züchten. Die haben sie aber nicht gut gezeichnet. Ja, gut. Meinst du, sie sind so eckig? Ja, so Ja, rund. gut. So, ja. Wir haben es übrigens von Minecraft, falls ihr es nicht gemerkt habt. Sind das keine Future of Enten? Spritey Thugs. Ja. Hä? Weil die Nein, es machen sind irgendwie. Chicken. Nee, ich weiß nicht. Gut, vielleicht, ja. Also jedem so, was er sich wünscht, sind's. Da kann sich jeder seine Kreativität und so. Ich habe eben die Disney-Mod drüber geladen. Ja, es gibt natürlich noch andere. Neu gibt es jetzt auch eben Häsli. Ja, ich habe es gesehen. Hammerhart. Wo habe ich das gesehen? Ah, du. Hab ich dir? Ich bin dir? Mal dir. Nein, First Die Person. scheiß Let's Play habe ich angeschaut, aber du Häsli gesehen. Ja? Ja. Ah. Wo du das Ross gesucht hast. Ja? Ein schönes Rössli, aber da hast du nur so ein grusiges Scheissviech gefunden. Was ist denn los? Hey, nein. Hure Crease. Wenn ich gemerkt habe, ich habe auf First Person gestellt. Aha, ja. Ja. Habe ich gerade gemerkt. Mehr spannend. Ja, nein! Hauptsache Verkehr. Nein, klingt gut. Falsch gefahren, oder was? So habe ich so eine Scheisskarre Ja, genommen eigentlich. Rückspiegel habe ich gesehen. Haha! Ei. Shit, dir schon recht. Ja, du hast sicher die First Person gemacht. Natürlich. Ich kann mal zurückschauen. Oh. Rückspiegel ist bei mir Aussenansicht. Ja, schon. Schon. Ah, mir Das auch. Gefühl, das ist nur bei den Autos, wo irgendwie nicht durch war. Ja, da hockt Oder ist das einfach- Tor hinten. Immer im Rennen. Aha. Ah, Sind ihr alle falsch gefahren oder bin ich falsch gefahren? Du bist einfach hure gut. Oh nein. Wie immer. You are the best. Wenn ich verkehrt bin, der bin ich besonders geil. Best. Nein, ich hasse es. Wo ist denn jetzt der Runde? Ah. Hast du. Da ändert sich auch nichts ohne Turbo. Ah, das ist Runde 2 sogar. Mein Auto läuft Ja, ja, scheiße für einen Zentaur. Mann. Das meinst du vielleicht nur Ja, mit meins der Kamera? auch. Aha, ist Aha. schnell am Anschlag, weißt du, 8000 Touren festgenagelt und kann ich nicht mehr schalten. Aber bei der Kamera müsste ja fast schneller erscheinen. Ja, aber. Das ist blondiert, ey! Entschuldigung. Gesundheit. Kein Problem. Merci. Was mich stinkhässig macht, ist so ein huere Hey, Kopf, Zentor noch. verdammt nochmal. Nein, ist gut. Sprich weiter. Nein, kommt nicht, sag ich nicht. Nein, los, so ein Zentorno, das ist doch irgendwie so ein bisschen in der Gegend vom Lamborghini oder so, oder? Von der Performance. Aha. Ich bringe nicht mehr als Und? 120 Meilen in der Stunde an. Ist das möglich? Aha. Das ist ja umgerechnet etwa gegen die 190 Stundenkilometer. Kann es nicht sein, oder? Dann müsste Kopf, irgendwie verdammt, 300 bin ich laufen. falsch gefahren. Ja, du musst nicht auf das eingehen, ich sag's. Ja, ich muss so auf die Straße schauen, du willst uns So. nur ablenken. Ja, genau. Ich habe es nicht nötig, weißt du, ich kann auch so. Schaut jetzt souverän zu. ins Ziel fahren. Das sehe ich sonst auch manchmal in den Deathmatches. Nicht, nein, in den Missionen. Ein Kopf an Kopf Rennen zwischen dem zweitplatzierten Chris Maradona und dem Ja. Das heisst tatsächlich noch vergamet. Oh nein. Der Chris. Ja. Nur von außen schauen. Legendäre GTA-Episode. Wenn jetzt nicht die Heiz noch kommt, dann würde ich sagen, weißt du was, das war die letzte gewesen. Eigentlich sollten wir am Höhepunkt abtreten, aber das haben wir verpasst. Ja, Geht's noch abwärts? gibt's noch mal einen. Wie beim Federer. Ah ja, genau, stimmt. Ja, stimmt. Es ist nur so Zwischentief. Mhm. Genau. Und irgendwann stehen wir wieder auf und stürzen dann komplett wieder Simon Ammann. Gestern oder heute. Genau. Und dann ist vorbei. Ja, aber da ist auch schon früher mal die Kamera reingesäckelt. Oh, das ist so geil. Im Super Zehnkampf. Ja. Hey, das ist so geil. Volle Kamera. Das habe ich so viel angeschaut. Ja, Ja, gell? Ah. Was wollen wir da eingeben im YouTube? Simon Ammann Super Zehnkampf, glaube ich. Was hat der denn gehabt? Ah, hat den Pulli über den Kopf gezogen, gell? Ja, so, reingesäckelt, beide Hände in der Luft. Aufgestreckt. Bam! Also, Ja, aber runter. Weißt du, wie verschreckst? Ja, das Ja, hat schon. hure weh da. Ja, und Bein hat zum Vor raufgezogen. Aber das Gute ist, seitdem ist das Gesicht ein bisschen taub. Ja, dann nachher hat er seine Sturz Frau das kennengelernt, mal. oder? Ah, okay. Ja. Ja, aber weißt du, Ja, das das Mal hat er ja seinen Sturz extra mit dem Gesicht bremst, oder? Hast du ja gesehen, gehört die Zeitlupe. Extra die Hände hinterher gehabt. Ja, aber das ist scheiße. Genau. Da kannst du ja nicht mehr das Gesicht schützen, wenn du bei dieser Geschwindigkeit auf die Fresse gehst. Ja. Kann man nicht weiss, was kommt. Ja. Hey, aber die Kamera, das muss ja weh haben, weil der ist ja gesäckelt. Und merkst ja nur schon, wenn du langsam läufst und den Grind irgendwo anschlägst, wie weh das tut. Ja, schon, ja. Nachher ist er Wahrscheinlich hat er aufgestanden noch und hat geschrauen, das gelacht. Maul aufgehabt. Nachher da, wie wenn nichts wäre und nicht in der Garderobe wahrscheinlich zusammengebrochen nachher. Ja. Hat er nicht Zähne irgendwie? So habe ich meine Vorderzähne verloren oder so ähnlich. Ja, er hat wahrscheinlich gerne wollen, dass er neue können implantieren. Er hat Aha, so, ja, stimmt. er hat Ja. so Biberzähne. So mit der Beisszähne wollen einhängen im Schnee zum Bremsen. Ich habe zum Sommer gelitzt. Ja, das ist ja wirklich ein sympathischer, der Simi. Oh, der Simi. Ja. Kannst du nichts sagen. Die Frau ist auch keine Lady, für das, dass er so ein Simi ist. Die hat es auch nicht Weiss ich einfach nicht. mit dem. Eine hure Gumperei die ganze Zeit. Die stört immer. Ja, das hätte man können machen, wo Schnee gehabt hat. Da. GTA Ja, vielleicht ist er jetzt ein bisschen ruhiger. Aha, ja, definitiv. Ja, dann tun wir uns mal verabschieden vom GTA. Bis zu Bis der auf nächsten Weiteres. Episode. Ja, genau. Aber wir müssen uns natürlich schon Gedanken über unsere Zukunft machen, oder? Weil mit Let's Play verdienen wir schließlich unser Geld. Von 5 Rappen im Jahr. Und ja. Ja, hat irgendjemand eine Idee, was wir sollen gamen? Ja, schreibt sie in die Comments. Ja, schreibt doch, wenn ihr Ideen habt. Weil wir haben schon Ideen. Einer von uns hat schon Ideen, aber vielleicht habt ihr auch noch Ideen. Ja. Also, ich gehe mal einen Tee trinken. Ja, Also, Prosit. gutes Gute Nächtle Besserung. zusammen. Ja, danke schön. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Ciao zusammen. Ciao zusammen.